Ich muss ausprobieren, ich muss ausprobieren, ob die Community ready for Memes is. Ja? Weil das war das Allergeilste. Da hab ich so hart Bock drauf, dass es nur noch schön wird, dass es nur noch schön wird, dass es nur noch schön wird, dass es nur noch schön wird. Dumme Pöteln, Alter. Boomer-Dreck, das zählt unter Sauferscheiß und unter Boomer-Scheiß. Kategorie Boomer-Humor und Boomer-Bullshit. Hashtag Boomer-Bullshit! Oh, ist das gut, ich liebe es, Alter. Hide the Pain Birger, lol. Boomer, Boomer, das ist Instagram-Scheiß, das schwimmt und spielt im selben Stadion wie lachschoon.de und Made My Day. Best Trends Humor. What? Das ist lachschoon.de auf Englisch. Also, das ist Boomer-Humor. Das ist sogar von, da hast du's doch weggeschnitten oben. Du hast doch da oben und unten weggeschnitten, lachschoon.de. Du hast doch da, das ist doch, der Inbegriff von Stop This ist das Bildl. Ja? Das ist der Inbegriff von Boomer-Humor. Das hier. Boomer-Humor! Das ist wieder Boomer, es ist wieder Boomer-Scheiß, seien wir uns ehrlich. Es ist Boomer-Scheiß. Alter, die ist 5 vor Gilf. Ja, Entschuldigung, da ist mir das Hirn stehen geblieben. Boomer-Alarm! Hot, hot Boomer, hot Boomer Shizzle, Shizzle Mizzle. Boomer Boom. Immens, immens. The level of Boomerdom is infinite. Da ist sogar noch der Boomer-Stempel drauf, Alter. Da ist sogar noch der Boomer-Stempel drauf, Alter. Da muss ich auf Boomer-Reha. The level of Boomer is infinite. Der Boomer-Stempel. This is a meme, kann ich so lassen. Boomer! Ist aber 5 vor Boomer. Sag ich dir auch. Katzo ist 5 vor Boomer. 5 vor Boomer. Okay? Absoluter Boomer-Shit. Boomer-Bullshit! Ist zwar absoluter Boomer-Scheiß, aber es ist lustig. Das ist auch so krass. Das ist der Inbegriff von Boomer-Level 9800 Millionen. Ja, da ist 555 Nase, ich schreibe ihm ja eh schon 5. Ja, der Beste. Alter! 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 Der kam noch schnell unerwartet. Alter, warte mal schnell. 555 Nase! Ja, hallo?